Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Recht vertieft. Heute mit einem Newsbeitrag zum Beschluss des Bundesverfassungsgerichts bezüglich der Verfassungsbeschwerde des Betreibers der Virenschutzsoftware Kaspersky gegen die Warnung des BSI. In dieser Folge werfen wir einen Blick darauf, was genau passiert ist, wie und aus welchen Gründen das Bundesverfassungsgericht entschied und wiederholen dabei die Grundzüge der Verfassungsbeschwerde. Damit auch schon zum Sachverhalt. Wie bereits erwähnt, ist der Beschwerdeführer der Betreiber der Virenschutzsoftware Kaspersky, genau genommen die Kaspersky Labs GmbH. Beschwerdegegner ist das Bundesamt für Sicherheit in der Informationstechnik, abgekürzt als BSI. Es ist eine Cybersicherheitsbehörde des Bundes, ist im Bundesministerium des Inneren und für Heimat angesiedelt und hat seinen Dienstsitz in Bonn. Ziel des BSI ist die präventive Förderung der Informations- und Cybersicherheit, um den sicheren Einsatz von Informations- und Kommunikationstechnik zu ermöglichen und voranzutreiben. Seine Aufgaben und Befugnisse werden durch das Gesetz über das Bundesamt für Sicherheit in der Informationstechnik, abgekürzt als BSIG, geregelt. Am 15. März 2022 veröffentlichte das BSI nach § 7 BSIG eine Warnung. Bevor wir einen Blick auf diese werfen, müssen wir uns kurz mit dieser Norm, also § 7 BSIG, beschäftigen. In § 7 Absatz 1 BSIG heißt es: Zur Erfüllung seiner Aufgaben kann das Bundesamt die folgenden Warnungen und Informationen an die Öffentlichkeit oder die betroffenen Kreise richten. A. Warnungen vor Sicherheitslücken in informationstechnischen Produkten und Diensten. B. Warnung vor Schadprogrammen. C. Warnungen bei einem Verlust oder einem unerlaubten Zugriff auf Daten. Und D. Informationen über sicherheitsrelevante IT-Eigenschaften von Produkten. In Nummer 2 geht es folgendermaßen weiter: Sicherheitsmaßnahmen sowie den Einsatz bestimmter Sicherheitsprodukte empfehlen. Absatz 2 setzt fort: Zur Erfüllung seiner Aufgaben kann das Bundesamt die Öffentlichkeit unter Nennung der Bezeichnung und des Herstellers des betroffenen Produkts und Dienstes vor Sicherheitslücken in informationstechnischen Produkten und Diensten und vor Schadprogrammen warnen, wenn hinreichende Anhaltspunkte dafür vorliegen, dass Gefahren für die Sicherheit in der Informationstechnik hiervon ausgehen, oder Sicherheitsmaßnahmen sowie den Einsatz bestimmter informationstechnischer Produkte und Dienste empfehlen. Stellen sich die an die Öffentlichkeit gegebenen Informationen im Nachhinein als falsch oder die zugrunde liegenden Umstände als unzutreffend wiedergegeben heraus, ist dies unverzüglich öffentlich bekannt zu machen. Am 15. März 2022 veröffentlichte das BSI eine Warnung vor der Virenschutzsoftware des Herstellers Kaspersky. Im Sachverhalt heißt es diesbezüglich: Virenschutzsoftware einschließlich der damit verbundenen echtzeitfähigen Cloud-Dienste ist essentiell zum Schutz vor IT-Systemen. Wenn Zweifel an der Zuverlässigkeit des Herstellers bestehen, bringt aber gerade Virenschutzsoftware ein besonderes Risiko für eine zu schützende IT-Infrastruktur. Um einen aktuellen und wirksamen Schutz vor Schadsoftware zu gewährleisten, verfügt sie über weitreichende Systemberechtigungen und muss systembedingt, zumindest für Aktualisierungen, eine dauerhafte, verschlüsselte und nicht prüfbare Verbindung zu Servern des Herstellers unterhalten. Virenschutzsoftware ist ein exponiertes Ziel von offensiven Operationen im Cyberraum, um potenzielle Gegner auszuspionieren, die Integrität ihrer Systeme zu beeinträchtigen oder sogar die Verfügbarkeit der darauf gespeicherten Daten vollständig einzuschränken. Das Vorgehen militärischer oder nachrichtendienstlicher Kräfte in Russland sowie die im Zuge des aktuellen kriegerischen Konflikts jüngst von russischer Seite ausgesprochenen Drohungen gegen die EU, die NATO und die Bundesrepublik Deutschland sind mit einem erheblichen Risiko eines erfolgreichen IT-Angriffs mit weitreichenden Konsequenzen verbunden. Ein russischer IT-Hersteller kann selbst offensive Operationen durchführen, gegen seinen eigenen Willen gezwungen werden, Zielsysteme anzugreifen
oder selbst als Opfer einer Cyberoperation ohne seine Kenntnisse ausspioniert oder als Werkzeug für Angriffe gegen seine eigenen Kunden missbraucht werden. Deswegen empfiehlt das BSI als Handlungsempfehlung, Virenschutzsoftware des Unternehmens Kaspersky durch ein alternatives Produkt zu ersetzen. Nachvollziehbarerweise ist Kaspersky mit dieser Warnung nicht zufrieden. Das Unternehmen reagiert mit einem Statement, in dem es unter anderem kundtut, dass es der Meinung ist, dass die Entscheidung aus politischen Gründen getroffen wurde und feststellt, keine Verbindungen zu den russischen oder anderen Regierungen zu haben. Schließlich legt Kaspersky vor dem Verwaltungsgericht Köln einen Antrag nach § 123 Absatz 1 Satz 2 VWGO, gerichtet auf den Widerruf der Warnung vom 15. März 2023 und einer Untersagung zukünftiger solcher Warnungen. Nachdem das Verwaltungsgericht Köln den Antrag versagt, legt Kaspersky Beschwerde vor dem Oberverwaltungsgericht Nordrhein-Westfalen ein. Und nachdem auch dieses keinen Erfolg bringt, legt Kaspersky Verfassungsbeschwerde gegen beide Beschlüsse beim Bundesverfassungsgericht ein und beantragt den Erlass einer einstweiligen Anordnung im Hinblick auf beide zuvor angesprochene Klageziele A und B. Mit dem Beschluss vom 2. Juni 2022 hat sich das Bundesverfassungsgericht mit dieser Sache beschäftigt. Diesen Beschluss und auch jene des Verwaltungsgerichts Köln und des Oberverwaltungsgerichts Nordrhein-Westfalen sind in der Videobeschreibung und auf unserer Seite verlinkt. Anders als der Beschluss wollen wir uns im Folgenden anhand eines gängigen Schemas mit der Verfassungsbeschwerde beschäftigen. Davor müssen wir uns jedoch ein paar Normen im Detail anschauen. Vorliegend handelt es sich um eine Verfassungsbeschwerde nach Artikel 93 Absatz 1 Nummer 4a Grundgesetz, Paragraphen 13 Nummer 8a, 23 und 90 folgende Bundesverfassungsgerichtsgesetz. In Artikel 93 Absatz 1 Nummer 4a Grundgesetz heißt es: Das Bundesverfassungsgericht entscheidet über Verfassungsbeschwerden, die von jedermann mit der Behauptung erhoben werden können, durch die öffentliche Gewalt in einem seiner Grundrechte oder in einem seiner in Artikel 20 Absatz 4, 33, 38, 101, 103 und 104 Grundgesetz enthaltenen Rechte verletzt zu sein. Das stellt auch § 13 Nummer 8 Bundesverfassungsgerichtsgesetz fest. Darin heißt es, das Bundesverfassungsgericht entscheidet über Verfassungsbeschwerden. Sofern nach der entsprechenden Landesstudienordnung zulässig, könnte man sich den Paragraphen 13 Nummer 8a Bundesverfassungsgerichtsgesetz an Artikel 93 Absatz 1 Nummer 4a Grundgesetz kommentieren, gegebenenfalls auch die Paragraphen 23 und 90 folgende. Wie ein Antrag einzurichten ist, regelt § 23 Absatz 1 Bundesverfassungsgerichtsgesetz. Hierin heißt es: Anträge, die das Verfahren einleiten, sind schriftlich beim Bundesverfassungsgericht einzureichen. Sie sind zu begründen, die erforderlichen Beweismittel sind anzugeben. Mehr über die Voraussetzungen einer Verfassungsbeschwerde verrät § 90 Bundesverfassungsgerichtsgesetz. In Absatz 1 heißt es: Jedermann kann mit der Behauptung, durch die öffentliche Gewalt in einem seiner Grundrechte oder in einem seiner in Artikel 20 Absatz 4, Artikel 33, 38, 101, 103 und 104 des Grundgesetzes enthaltenen Rechte verletzt zu sein, die Verfassungsbeschwerde zum Bundesverfassungsgericht erheben. Offensichtlich handelt es sich auch hierbei teilweise um eine Wiederholung von Artikel 93 Absatz 1 Nummer 4a Grundgesetz. Damit wissen wir aber auch, wer aktiv legitimiert ist und was im Rahmen der Klage geltend gemacht werden muss. Absatz 2 setzt fort: Ist gegen die Verletzung der Rechtsweg zulässig, so kann die Verfassungsbeschwerde erst nach Erschöpfung des Rechtswegs erhoben werden. Das Bundesverfassungsgericht kann jedoch über eine vor Erschöpfung des Rechtswegs eingeleitete Verfassungsbeschwerde sofort entscheiden, wenn sie von allgemeiner Bedeutung ist oder wenn dem Beschwerdeführer ein schwerer und unabwendbarer Nachteil entstünde, falls er zunächst auf den Rechtsweg verwiesen würde. Bei den hierauf folgenden Paragraphen ist darauf zu achten, ob sie auf die Verfassungsbeschwerde nach § 13 Nummer 8a Bundesverfassungsgerichtsgesetz anwendbar sind. Dies ist für alle Paragraphen im 15. Abschnitt, dem Abschnitt für Verfahren in den Fällen des Paragraphen 13 Nummer 8a,
also die Paragraphen 90 bis 95a Bundesverfassungsgerichtsgesetz, der Fall. Besonders relevant ist hierbei § 92 Bundesverfassungsgerichtsgesetz, welcher besagt, dass in der Begründung der Beschwerde das Recht, das verletzt sein soll, und die Handlung oder Unterlassung des Organs oder der Behörde, durch die der Beschwerdeführer sich verletzt fühlt, zu bezeichnen sind. § 93 Bundesverfassungsgerichtsgesetz regelt die Frist, ist vorliegend jedoch unproblematisch. Nach § 93a Absatz 1 Bundesverfassungsgerichtsgesetz ist die Verfassungsbeschwerde anzunehmen. Dies ist nach Absatz 2 der Fall, soweit ihr grundsätzliche verfassungsrechtliche Bedeutung zukommt oder b. wenn es zur Durchsetzung der in § 90 Absatz 1 genannten Rechte angezeigt ist. Dies kann auch der Fall sein, wenn dem Beschwerdeführer durch die Versagung der Entscheidung zur Sache ein besonders schwerer Nachteil entsteht. Zum Abschluss dieser Normenflut noch ein paar allgemeine Hinweise. Die Verfassungsbeschwerde ist unanfechtbar und die Ablehnung der erforderlichen Annahme bedarf keiner Begründung. Wird der Verfassungsbeschwerde gegen eine Entscheidung stattgegeben, so hebt das Bundesverfassungsgericht die Entscheidung auf. In den Fällen des § 90 Absatz 2 Satz 1 verweist es die Sache an ein zuständiges Gericht zurück. Nach diesem Überblick über die wichtigsten Normen zur Verfassungsbeschwerde können wir uns dem Schema dieser zuwenden und uns zunächst auf die Zulässigkeit fokussieren. Diese kann in 7 Schritten geprüft werden. Im ersten Schritt muss die Zuständigkeit des Bundesverfassungsgerichts festgestellt werden. Wie zuvor gesehen, richtet sich diese nach Artikel 93 Absatz 1 Nummer 1 Grundgesetz und Paragraphen 13 Nummer 8, 23, 90 folgende. Im zweiten Schritt steht die Beteiligtenfähigkeit des Beschwerdeführers. Nach § 90 Absatz 1 Bundesverfassungsgerichtsgesetz kann jedermann eine Verfassungsbeschwerde erheben, der Träger von Grundrechten ist. Da der Beschwerdeführer vorliegend eine juristische Person ist, muss auf Artikel 19 Absatz 3 Grundgesetz eingegangen werden. Nach Artikel 19 Absatz 3 Grundgesetz gelten die Grundrechte auch für inländische juristische Personen, soweit sie ihrem Wesen nach für diese anwendbar sind. Wird unterstellt, dass der Beschwerdeführer eine inländische juristische Person ist, bedeutete dies, dass wir bereits jetzt die als verletzt geltend gemachten Grundrechte nennen und darauf eingehen müssen, ob diese ihrem Wesen nach anwendbar sind. Aus dem Beschluss des Bundesverfassungsgerichts ergibt sich, dass der Beschwerdeführer die Verletzung von Artikel 12 Absatz 1 Grundgesetz, Artikel 14 Absatz 1 Grundgesetz und Artikel 3 Absatz 1 Grundgesetz rügt. Artikel 12 Absatz 1 Grundgesetz schützt die Berufsfreiheit. Da Berufe jedoch nicht nur von einzelnen Menschen, sondern regelmäßig auch kooperativ, beispielsweise in Form von Partnerschaften oder Körperschaften ausgeübt werden, ist eine wesensmäßige Anwendbarkeit im Hinblick auf eine GmbH zu bejahen. Allein hierdurch ist der Beschwerdeführer bereits beteiligtenfähig, da im Studium jedoch zumeist von Klausurbearbeitern ein Gutachten gefordert wird, gehe ich auch im Folgenden auf die weiteren gerügten Grundrechte ein. Artikel 14 Absatz 1 schützt das Eigentum. Angesichts der Rechtsfähigkeit einer GmbH ist diese in der Lage, Eigentum zu erwerben, sodass auch der Schutz des Eigentums wesensmäßige Anwendung findet. Artikel 3 Absatz 1 Grundgesetz erfasst seinem Wortlaut nach zwar nur Menschen, jedoch findet es wesensmäßige Anwendung, wenn es sich um juristische Personen des Zivilrechts handelt. Im dritten Schritt folgt dann die Prozessfähigkeit. Diese richtet sich nach der Natur des Beschwerdeführers. Vorliegend muss sich die GmbH nach § 35 GmbH-Gesetz durch ihren Geschäftsführer vertreten lassen. Dies ist laut Sachverhalt gegeben. Als nächstes, viertes, ist ein tauglicher Beschwerdegegenstand erforderlich. Nach § 90 Absatz 1 Bundesverfassungsgerichtsgesetz liegt ein solcher in jedem Akt der öffentlichen Gewalt. Dennoch sollte dies im Rahmen einer Klausur etwas näher klassifiziert werden. Vorliegend richtet sich die Verfassungsbeschwerde gegen die beiden vorinstanzlichen Urteile, somit Akte der Legislative. Zusätzlich soll eine einstweilige Anordnung getroffen werden. Im fünften Schritt der Zulässigkeit
der Verfassungsbeschwerde steht die Beschwerdebefugnis. Wie wir im Schritt zuvor den Beschwerdegegenstand gesehen haben, richtet sich die Verfassungsbeschwerde gegen einen Akt der Legislative. Im Rahmen der Beschwerdebefugnis müssen wir nun beurteilen, ob aus diesem Akt die Möglichkeit einer Grundrechtsverletzung folgt. Nach der sogenannten Möglichkeitstheorie müssen wir hier nur darauf eingehen, ob eine Verletzung der Grundrechte nicht von vornherein ausgeschlossen ist. Die Prüfung, ob tatsächlich eine Grundrechtsverletzung vorliegt, erfolgt erst im Rahmen der Begründetheit. Die Frage, die wir uns stellen, ist also, ob durch den Beschluss des Verwaltungsgerichts Köln und den Beschluss des Oberverwaltungsgerichts NRW, somit der Versagung des Widerrufs der Warnung und der Versagung der Untersagung weiterer Warnungen, von vornherein ausgeschlossen ist, dass Grundrechte des Beschwerdeführers verletzt wurden. Dazu können wir feststellen, dass beide Beschlüsse im Rahmen des einstweiligen Rechtsschutzes ergangen sind und daher vereinfacht gesagt schnell beschlossen worden sind. Ohne im Detail auf beide Entscheidungen einzugehen, können wir feststellen, dass beide Beschlüsse selbstverständlich nach bestem Wissen und Gewissen beschlossen wurden, aber dass hierbei Fehler geschehen oder bestimmte Grundrechte nicht ausreichend berücksichtigt werden könnten, kann nicht von vornherein ausgeschlossen werden. Nicht umsonst handelt es sich um eine vorläufige Entscheidung und ein Hauptverfahren läuft noch und führt möglicherweise zu einer abweichenden Entscheidung. Liege ein fehlerhafter Beschluss vor, liege wohl eine Grundrechtsverletzung vor, sodass wir im Ergebnis eine Beschwerdebefugnis bejahen können bzw. sollten. Wichtig ist, dass an dieser Stelle wirklich nur gewertet werden soll, ob eine Grundrechtsverletzung von vornherein ausgeschlossen ist, denn in diesem Prüfungspunkt geht es hierum. Argumente wie beispielsweise, dass das Hauptsacheverfahren den im einstweiligen Verfahren ergangenen Beschluss aufheben kann, liegt zwar im Rahmen des Möglichen, sorgt jedoch nicht dafür, dass der Vortrag einer Grundrechtsverletzung von vornherein ausgeschlossen ist. An dieser Stelle ein wichtiger, möglicherweise sehr klausurrelevanter Hinweis. In unserem Fall beruft sich der Beschwerdeführer auf Grundrechte. Es kann jedoch sein, dass beispielsweise aufgrund des Anwendungsvorrangs der Unionsrechte stattdessen allein die Grundrechtecharta maßgeblich ist. Im Recht auf Vergessen 2, abgedruckt in NJW 2020, 3436 folgende, bejaht das Bundesverfassungsgericht unter Aufgabe der bisherigen Rechtsprechung die Möglichkeit, sich im Rahmen einer Verfassungsbeschwerde auf die Verletzung von Normen der Grundrechtecharta zu berufen. Ein Literaturtipp zu diesem Thema und allgemein zur Verfassungsbeschwerde zusammen mit Fallvorschlägen findet sich am Ende des Beitrags auf unserer Seite. Neben der Möglichkeit einer Grundrechtsverletzung muss diese den Beschwerdeführer selbst unmittelbar und gegenwärtig betreffen. Der Beschwerdeführer ist selbst betroffen, wenn er geltend macht, in seinen eigenen Rechten verletzt zu sein. Dies ist hier der Fall, da die Beschlüsse zulasten des Beschwerdeführers sind und sich gegen diesen richten. Unmittelbarkeit liegt vor, wenn kein weiterer Vollzugsakt erforderlich ist, was im Fall von Beschlüssen nicht der Fall ist. Eine Grundrechtsverletzung ist gegenwärtig, wenn diese aktuell ist, was ebenfalls unzweifelhaft gegeben ist. Somit können wir mit dem Schema fortfahren und gelangen an den 6. Punkt der Rechtswegerschöpfung und dem Rechtsschutzbedürfnis. Ein Hinweis vorweg: Im Schema der Verfassungsbeschwerde wird das Rechtsschutzbedürfnis unterschiedlich positioniert oder gar weggelassen. Hintergrund ist, dass es meist sehr unproblematisch ist und vorliegt, wenn die Rechtswegerschöpfung gegeben ist. Aus diesem Grund behandle ich sie nicht, wie ebenfalls möglich, als einen 8. Punkt im Schema, sondern bei der Rechtswegerschöpfung. Wobei behandeln trifft es nicht ganz, es ist zumeist eher eine Feststellung basierend auf dem zuvor Festgestellten. Aber zurück zur Rechtswegerschöpfung. Nach § 90 Absatz 2 Satz 1 Bundesverfassungsgerichtsgesetz kann eine Verfassungsbeschwerde erst nach Erschöpfung des Rechtswegs erhoben werden. Grund hiervon ist der Vorrang der Fachgerichtsbarkeit. Zu diesem Rechtsweg gehört neben den fachgerichtlichen Instanzen auch beispielsweise ein behördliches Widerspruchsverfahren. Der Rechtsweg ist daher umfassend zu verstehen, sodass die Verfassungsbeschwerde überspitzt formuliert im Grundsatz nur als letztes Mittel in Betracht kommt. Also dann, wenn keine andere Möglichkeit für Rechtsschutz mehr besteht. Für ein Verfahren im einstweiligen Rechtsschutz folgt hieraus, dass zunächst auch der Rechtsweg in der Hauptsache verfolgt werden muss. Zumindest sofern nicht geltend gemacht wird, dass das Fachgericht gerade durch die Art und Weise der Bearbeitung des Antrags
eine Rechtsverletzung verursacht hat. Das ist beispielsweise der Fall, wenn der Anspruch auf rechtliches Gehör aus Artikel 103 Absatz 1 Grundgesetz verletzt wurde. Vorliegend wird aber keine solche Rechtsverletzung geltend gemacht. Eine Rechtswegerschöpfung ist somit grundsätzlich nicht eingetreten, jedoch gibt es auch hiervon Ausnahmen, die sich aus dem Gesetz ergeben. Eine offensichtliche Ausnahme ist gegeben, wenn gegen den Akt der öffentlichen Gewalt kein Rechtsweg eröffnet ist. Gegen Akte der Exekutive und Judikative ist grundsätzlich der Rechtsweg eröffnet, nicht jedoch gegen Akte der Legislative. Richtet sich die Verfassungsbeschwerde gegen einen Akt der Legislative, gibt es keinen Rechtsweg, der erschöpft werden könnte, und dies ist daher nicht erforderlich. Aus diesem Grund heißt es in § 90 Absatz 2 Satz 1 Bundesverfassungsgerichtsgesetz, wenn gegen die Verletzung der Rechtsweg zulässig ist, kann die Verfassungsbeschwerde erst nach Erschöpfung des Rechtswegs erhoben werden. Vorliegend richtet sich die Verfassungsbeschwerde aber nicht gegen einen Akt der Legislative, der Rechtsweg ist eröffnet. § 90 Absatz 2 Satz 2 Alternative 1 Bundesverfassungsgerichtsgesetz normiert eine zweite Ausnahme. Denn das Bundesverfassungsgericht kann über eine vor Erschöpfung des Rechtswegs eingelegte Verfassungsbeschwerde sofort entscheiden, wenn sie von allgemeiner Bedeutung ist. Hierzu stellt das Bundesverfassungsgericht im vorliegenden Fall fest, dass keine allgemein spezifische verfassungsrechtliche Frage aufgeworfen wird, die das Bundesverfassungsgericht auch ohne vorherige fachgerichtliche Aufarbeitung der tatsächlichen und rechtlichen Entscheidungsgrundlage beantworten kann. Ganz im Gegenteil. Nach Ansicht des Bundesverfassungsgerichts kommt es hier auch auf die tatsächlichen Umstände der Gewährleistung der Sicherheit in der Informationstechnik der von der Beschwerdeführerin vertriebenen Virenschutzsoftware an, die einer fachgerichtlichen Aufklärung und Aufbereitung bedürfen. In § 90 Absatz 2 Alternative 2 Bundesverfassungsgerichtsgesetz findet sich die dritte wichtige Ausnahme. Das Bundesverfassungsgericht kann über eine vor Erschöpfung des Rechtswegs eingelegte Verfassungsbeschwerde sofort entscheiden, wenn dem Beschwerdeführer ein schwerer und unabwendbarer Nachteil entstünde, falls er zunächst auf den Rechtsweg verwiesen würde. Somit dann, wenn das Beschreiten des Rechtswegs unzumutbar ist. Hierfür sind zwei Fälle wichtig. Einerseits ist das Beschreiten des Rechtswegs unzumutbar, wenn ein offensichtlich aussichtsloses Rechtsmittel eingelegt werden muss. Dieses Rechtsmittel muss jedoch offensichtlich aussichtslos sein. Lediglich Zweifel an der Zulässigkeit reichen nicht. Vorliegend ist dies nicht einschlägig. Der zweite Fall liegt bei Verfassungsbeschwerden gegen Normen aus dem Strafrecht vor. Hintergrund hiervon ist, dass der Beschwerdeführer sonst für eine Verfassungsbeschwerde die Straftat begehen müsste, um dann den Rechtsweg zu erschöpfen, was nicht zuzumuten ist. Aber auch dieser Fall ist nicht gegeben, sodass wir den Sachverhalt frei würdigen müssen. Die Frage ist somit, ist das Abwarten des Hauptverfahrens zumutbar? Eine Frage, die wir gar nicht so einfach beantworten können, weil wir zu wenig wissen. Mangels genauer Darstellung über die Folgen der Hauptsache, also ob hierdurch schwere und unabwendbare Nachteile drohen, können wir schwer eine Entscheidung treffen, und so ging es auch dem Bundesverfassungsgericht. Denn der Beschwerdeführer verweist nur auf die Dauer des Hauptsacheverfahrens und kann in den Worten des Bundesverfassungsgerichts unanwendbare und irreparable Schäden nicht plausibel aufklären. Aus diesem Grund verneint das Bundesverfassungsgericht eine Unzumutbarkeit, den Rechtsweg zu bestreiten, und nimmt die Verfassungsbeschwerde nicht zur Entscheidung an. Im Folgenden möchte ich den Sachverhalt in etwas abgewandelter Form fortführen. Ziel hiervon ist es, zum einen das Schema der Zulässigkeit vollständig zu besprechen, aber auch besser reale Klausursituationen nachzustellen. Während das Bundesverfassungsgericht selbstverständlich die Verfassungsbeschwerde nicht zur Entscheidung annehmen darf, muss im Rahmen einer Klausur entweder hilfsgutachterlich weitergeprüft werden oder der Sachverhalt wird vom Klausurersteller entsprechend modifiziert. Stellen wir uns vor, dass der Beschwerdeführer Folgendes darlegt und beweist. Aufgrund der Warnung des BSI haben 75% der Abonnenten ihr Abonnement außerordentlich gekündigt und die Anzahl der Neukunden ist schlagartig gefallen. Aus diesem Grund hat der Beschwerdeführer nicht nur hohe Verluste, sondern die weitere Belieferung der verbliebenen 25% ist nicht gewinnbringend. Zusätzlich sorgt die Warnung hierzu, dass Kunden langfristig das Vertrauen verlieren und zur Konkurrenz abwandern,
Ich möchte betonen, dass diese Angaben vollkommen erfunden sind und nur zu Demonstrationen dienen. Doch unterstellen wir diesen neuen Sachverhalt, fällt es deutlich einfacher, eine Unzumutbarkeit des Beschreitens des Rechtswegs zu bejahen. Denn bis zum Hauptsacheverfahren wird noch einige Zeit vergehen. Wenn wir die Rechtswegerschöpfung bejahen und in einem Satz auch ein Rechtsschutzbedürfnis feststellen, können wir mit dem Schema fortfahren und im finalen Schritt uns der Form und Frist zuwenden, sofern diese nach dem Klausursachverhalt nicht bereits eingehalten sind. Die Frist beträgt nach § 93 Absatz 1 Satz 1 Bundesverfassungsgerichtsgesetz grundsätzlich einen Monat und wurde vorliegend wohl eingehalten. Die Verfassungsbeschwerde ist nach § 92 Bundesverfassungsgerichtsgesetz mit dem verletzten Recht und der Handlung, aus welchem diese resultieren, zu begründen. Dies hat nach § 93 Absatz 1 Satz 1 Bundesverfassungsgerichtsgesetz schriftlich zu geschehen. Auch hiervon können wir ausgehen. Im Ergebnis können wir daher für den abgewandelten Sachverhalt die Zulässigkeit bejahen. Nicht dahingegen im originalen Sachverhalt. Im Rahmen einer Klausur müsste, um einen kleinen Ausblick zu geben, jetzt die Grundrechtsverletzung im Detail geprüft werden. Doch auch hierfür fehlen uns Angaben. Ohne zu wissen, was konkret passiert ist und unter welchen Gründen genau das BSI die Warnung ausgesprochen hat, welche Hintergrundinformationen dort noch vorliegen, können wir eine Grundrechtsverletzung nicht überprüfen. Damit sind wir am Ende dieses Beschlusses angekommen. Möchtest du etwas nachlesen, beispielsweise eines der Zitate vom Bundesverfassungsgericht oder eine der vorherigen Übersichten herunterladen, findest du diese im begleitenden Artikel auf unserer Webseite. Der Link ist auch in der Beschreibung. Dort hast du auch die Möglichkeit, dich mit anderen auszutauschen und findest weitere Videos und Artikel. Ich hoffe, dir hat diese Folge von Recht vertieft gefallen. Wie immer freue ich mich über eine Rückmeldung in den Kommentaren und auf unserer Webseite. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit und bis zum nächsten Mal bei Recht vertieft.